Glyphosat dofir drun as se schon benutzt gin seit de 70er Joren an der Landwirtschaft an da war eigentlich den Ausmoos absolut unbekannt. Et ass immer davon ausgange ginn mat gemëchte Gefiller ass der benutzt gin mit ass wie gesotrecht 2002, wo eng Etyd gemerk gin ass. An dun ass op EU-Niveau eng Autorisaioun kom fir 10 Joer. 10 Joer die wären eigentlich sinn déi net benutzt gi fir weiter wissenschaftlich Erkenntnisse ze kreien, dats weiter mat dem Glyphosat geschafft gin, besonders an der Landwirtschaft. An das dann am Fongerecht 2012, wo dann gesot gin ass mir brauchen nach méi wissenschaftliche Etyden fir kënnen enger Verlängerung zouzustimmen. Da sind dann die Einzeletüden, die zum Deel kontradiktorisch wären. Engerseits huet d Weltgesundheitsorganisation gesot, dass möglicherweise krebserregend. Die Europäische Agenz für Lebensmittelsicherheit huet gesot, EFSA huet gesot, dass net krebserregend. Et heescht Dir spierte lo doch schon, dass die wissenschaftliche Etyden aus der Negange sind. An das eigentlich dünn nimmen so eng zaghaft eng periodisch Verlängerung gemerk gin bis 2015, wo dann noch die Etyden weitergelaf sind, die eng hunn Glyphosat isoliert, kontrolliert geguckt, die anderen hun net als Cocktail geguckt, weil gëtt jo benutzt, besonders an der Landwirtschaft mat anderen Wirkstoffen zu summen. Wann en de ganze Cocktail betruecht, da können zu anderen Resultaten. Wann en net op Raten op Dieren mischt, dann den Tester mischt, da gëtt et orm en anert Resultat, wie wann en net sone Gilomol vom Standpunkt vun der Umwelt guckt. Dat hecht wat machen wir am Boden fut die méigerweise die Biodiversität, einerseits auch die ganz Bodenerosion, die dadurch Schuld erleiht. Und so weiter. Das heißt, da sind am Anfang bei den einzelnen Etyden auch immer unterschiedliche Sachen geguckt. Das hat uns als politisch responsabel Leben natürlich nicht mehr einfach gemacht. Der Prozess ist ja so, dass wir hier am Rahmen von einer Direktiv über Pestizide sind, wo wir als Parlament schon vor Jahren mit der Direktiv in Akkord fand am Conseil, wo lo am Fong die technischen Spezifizitäten geguckt gin, die aus dem iwwer der politisch rausgehen, dat hicht die wissenschaftlich am Fong aufgrund von Etyden mussssen geholt gin. Und dafür ist es falsch, fir ze so ein Parlament hat an diesem Dossier nicht zu soen. Dach bei der genereller Abstellung, bei der genereller Gesetzgebung huet Parlament matgeschwert, an das bei all Direktive so, dat hecht do ginn eng Party Implementing Act oder Delegated Act, dat hiech mir delegéieren do un der Europäesch Agenzen un wissenschaftlich Etydebüroen delegéiere mir am Fond den Optrag fir do wie gesot die technisch Spezifizitéiten, wat iwwer der politisch rausgeht, fir dat festzulegen. Dat ass e ganz normale Prozess, an do si auch heit dran. An Kommission huet so ein Gremium PAF hecht dat PA2F, dat hecht wat mat Pflanzen, mat Dieren, mat Lebensmittel, Wissenschaftler diese Stummer de beschäftigen. Und das am Anfang dat Gremium wat an der EFSA oder engem Land, weil das immer in einem Land, wat fir d'EFSA schafft, wat am Fong do die wissenschaftliche Etyde mischt, a wat dann noch schlussendlich der Kommission nolädt, ha dat doten hun mir festgestellt, an opgrund dovon könnt déi an déi Decision will. An diesem Fall war die Kommission ganz retizent, weil sie sich nicht wollte Schwarze Peter, weil eben die Unterschiede groß waren an Etyden, wollten sie sich nicht den Schwarze Peter zuschaustern lassen und haben am Anfang gesagt, Memberstaaten, die am Anfang responsabel sind dafür und die auch demokratisch an ihre Länder, die Vertreter sind demokratisch gewählt, die sollen Decision wollen. An die Memberstaaten justement, die konnten sich lang nicht durchringen. Da sind Meint an Meint sind an das Land geflossen, wo immer diskutiert gin ass ëmmerem geguckt gin ass watfir Kräfteverhältnis hummer. An das dann wie gesot lo zum Schlusse schëllen an Deciioune bësse fir zum Schluss ass lo die Deciioun gehol gin firet an de Lo zouzelose fir 5 Joer. Anzwer mat enger Majorité qualifié. Wat heescht eng Majorité qualifié? Ma ja dat ass et muss 55% vun de Länner mussssen d'accord sinn. Dat das Gemach fir dat net die Gros d'accord sinn an die Kkleng iwwerstimmt gin.
Dat heißt 55%, dat sie 16 vun 20 Länder. Das awer nach en zweete Kriter, den du mat spielt, an dat muss 65% vun der Bevölkerung an Europa mussssen dofir. Dat heißt, am Klotext geht et och net du, dat loss man so 16 Klengländer sech giffen ze summen doen an dann die Großländer überstimmen. Auch das geht nicht, weil die Kleinländer müssen an dem heute Fall an dem Moment 65% von den Bürger handelt sich kriegen, Majorität durchstellen. Du hast es so, dass die Decision heute war extrem knapp. Das die 18 Länder, die schlussendlich dafür gestimmt haben, das sind 65,71% gewirrscht. 9 Länder haben dagegen gestimmt, wo auch dann Lützeburg dabei ist. Das mischt 32,26% aus. An E-Land hat sich bis zum Schluss enthalten, noch bei der Endabstimmung enthalten, an der das Portugal mit 2,02% von der Bevölkerung. Die sieht, dass für eine Majorität qualifiziert, also just durchgegangen. Und dafür bei allem verstehst du mich. Ich bin mit der Decision wirklich ganz unzufrieden, ganz unglücklich auch. Das ist für mich regrettabel, das ist inakzeptabel. Und aber muss ich so ein Asse auf einem demokratischen Weg zustande kommen, die es am Endeffekt gilt zu akzeptieren. Auch wenn man am Vierfeld, wie zu den Etude kommst, wenn du allmähliches abgetaucht hast, von den Monsanto Papers zum Beispiel, weil Monsanto ist heute der größte Produzent, den einzigen Produzent vom Roundup, und das da, wo eigentlich an Amerika lebt, die Gerichtsverfahren gegen Monsanto, da sind ein paar Bayern abgetaucht, die paar Bayern sind analysiert gehen. Ob Transparenz sind die in die Öffentlichkeit kommen, sind an die Einzelgremien kommen, sind analysiert, gehen herausgefunden, dass verschiedene Sachen Tellcal, Copy-Paste, Tellcal überholt sind, an anderen Etüden angeflossen sind, auch von der EFSA. Das wird alles zu ganz viel Unmut gefauert, zu ganz viel Roserei gefauert, auch bei mir persönlich. Darüber hinaus sind nach ein ganz paar kontradiktorisch Decisionen geholt, noch gefallen, was die Sache mit Sicherheit nicht so glücklich zu dem Ausgang gefauert wird, den wir uns alle gut gewünscht haben. Auch die Petition von 1,3 Millionen Unterschriften, die innerhalb von Europa gesammelt sind, sind an dem Sinn ganz stark Signal gewirrscht. Hun aber bei der Decision am Endeffekt keinen drohenden Wert gehabt an, wie gesagt, Deutschland war bis zum Schluss Zünglein an der Waage, kann ich so ein Deutschland wird sich lang enthalten, und es war nicht gewusst, ob wir eine Seite sich verschloen. An den Lo ass am Anfang, an der das andere Menke bedauerlich die zeitweilig Regierungsunverfügbarkeit, die Lo an Deutschland herrscht, dat just Gestion man nicht richtig regieren, hat der Minister bewegt, für dann Lo schlussendlich ja zu sagen. Das ist extrem bedauerlich. Ich hätte mir gewünscht, dass wir auf eine andere Manier zustande kommen. Auf jeden Fall wäre eine andere Manier von eine andere Decision am Anfang rauskommen. Und zwar nur im Prinzip der Präkaution. Das heißt, solange ein Verdacht haben, als das krebserregend ist, so lange können wir dem nicht zustimmen. Die Decision ist, wie gesagt, noch nicht gefallen. Das Parlament hat probiert, den 20. November eine Objektion anzufügen, die als rejettiert ging. Wir als Parlament haben uns ausgeschwert gehabt für die 5 Jahre noch eine ganz lange Prozedur innerhalb von unserem Haushalt, wo wir auch die Pour und die Contre aufgewiesen haben. Und wir haben aber gesagt, es muss eine Ausstiegsphase entstehen. Das heißt, an der Decision, also wie wenn 5 Jahre gar nichts geschehen, und da gucken wir mal. Und das ist genau das, was das Parlament nicht wollte. Das heißt, das Parlament wollte die 5 Jahre benutzen, für neue Alternativen zu sichern, für möglicherweise auf der Weg von einer ganz neuen Form von Landwirtschaft zu gehen. Weil hier geht es schließlich darum, wir können es am Privatgebrauch verbieten. Das ist zum Teil in verschiedenen Ländern schon geschieht. Das ist auch angekündigt gehen, zum Beispiel zu Lützeburg, aber auch an der Belgien. Auch nach anderen Ländern, die für nicht gestimmt haben, die werden nicht am privaten, am öffentlichen Raum verbieten. Wir an der Landwirtschaft kann es nicht sehen, und das ist meine persönliche Überzeugung, kann es nicht sehen, wie wenn man die 5 Jahre verstreichen lassen, ohne etwas zu machen. Und andere Menschen ja dieselbe Decision für unter dir steht, die man muss holen, wie das Lode fallen. Wenn es so ohne etwas zu machen, dann ist es natürlich etwas, was sich gut evaluiert gehen. Was kann ich machen?
Et wär falsch jedenfalls lo Mesuren ze holen, die net ausgereift sind. Dat hecht einer Spritzmittel, die net dieselwicht Tester gemacht, net dieselwicht Etüden. Einfach nëmme Wiesle fir op een andere Produkt. Dat wär méger min no onevaluecht. Et wär awer och falsch fir de Bauer ze forcéieren lo op eng ganz einer Landwirtschaft iwwer ze goen fir se Onkraut an fir se Pflanzenschutz, fir dat ernstnecht, fir se Feld am vu ernstnecht ze bestellen, ze beackeren. Oni him die neidech Instrumenter und Hand ze ginn. Wann is so ein Instrument, dann ass dat fir allem eng Form vun Informationoun, vun Opklärung. Wat hummer wëlles mat eiser Landwirtschaft? Geht et an Zukunft op eng mé konventionell Landwirtschaft hin? Wie gesimmer dat kënnen Bauern Hëllefen an Anspruch hoelen, wann se lo vun dem Glyphosat wächtreden? Alles dat muss sech evalueert ginn, wat kann en do machen? An do hannen natierlesche Moment a verschiedene Länder Diskussioune statt. Et Landwirtschaft ja engerseits Leiit wëllen, a mat recht immer méi secher Produkte, immer méi qualitativ heichwertig Produkte. Einerseits muss man a woch fir den Weltmarché produzéieren an Dir wëster Bevölkerung rasant zouhëlt an dat och nach sicher muss stalt gin, dat man die Milliarde Mënschen och an Zukunft kënnen nach versorgen, dat man genug produzéiere fir déi Saat ze kree sonnemmer ganz hallop. Och dat ass wie gesot net iwwerall selwech gesinn, net iwwerall an der Landwirtschaft selwech gesinn, an woch net iwwerall an den einzelnen Mommerstein selwech gesinn. An dat ass wat verhëllefen a watring Informationoun gimmer de Bauer, watring Hëllefe kënnen man ubieden, fir se wie gesot op DW ze kreien, fir méi nohaltig hier d'Feld ze beackeren. Dat ass de Standhai, dat hiet gët lo diskutéiert, wéi benotze mal lo die 5 Joer, fir dat man nëttere Mengkeier 2022 fir derselvichter Problematik stehen an Rëmmenkeier op de lächte Stëppel eng Deciioun mussssen hëllen. Nee, mir mussssen Alternative sichen. An ich hoffe, dat mir auch als Parlament do wertvoll Hëllef kënnen dabei steuern, ze summe mat einer Mommerstäten, ze summe mat och Organisationen, ze summe mat weiteren Etüden, fir dat man wie gesot de Mëssel do, de awer lo een grossen Image huet, durchgestalt huet fir d'Europäesch Union, fir d'Kommissioun, wie fir Politik insgesamt, fir de Gesetzgeber insgesamt an so weiter, och der Landwirtschaft am Endeffekt net viel Positives bruecht huet. Dat hecht fir dat an Zukunft ze vermeiden, fir dat man kënnen soen polisch Deciioen fir 2022, fir dat man wësse wie et da weitergeht. Ich menge dat verlangt all Mënsch. Die nächst Woche wëllech op den Acrylamid agoen. Dat ass wie gesot den Giftstoff den entsteet, wann en Bergwuren oder Fritten ass je de moment de Begriff, dat net nëmmen Fritten, et sinn eng ganz Party Produien, die dummer daherstalt gin, die am Fong wo d Fett iwwerhëtzt gët an de Schutzstoff, den do freigelos gët, den do austritt, den Asskrebs erregent. An do will ich nächst woch op agoen mat mégem Kolleg Peter Liese, wat er wirklich Spezialist an der Materie ass an ich dann doiwwer opklären, watt dummer der op sech huet, a wéi die Informationoen, die lo an de Medien zirkuléieren, wéi déi ze benutze sinn, wéi déi ze betruechte sinn, weil do ginnet eng ganz Party wëssenschaftlicher Erkenntnis, dat gët awer eng ganz Party Global News, die mat Viersicht ze geneese sinn, an et gëtt fir un allem eng ganz Party gesetzgeberech Moosnamen, die mar schon geholl hunn, an dat ass am vu Rekommandaioune vun der Kommission, die doiwwer rausgin. Merci wie gesot fir dës woch fir no kucken an bis die nächste Woche.